Hast du schon einmal von einem Mann gehört, der aus einem Land kam, das nicht existiert? Stell dir vor, du bist am Flughafen in Tokio. Ein Mann kommt an, doch er ist anders. Sein Reisepass stammt aus einem Land namens Tauret. Einem Land, das auf keiner Karte existiert. Als er gefragt wird, wo sich Tauret befindet, zeigt er auf Andorra. Verwirrt und misstrauisch nehmen die Behörden ihn in Gewahrsam und bringen ihn in ein Hotel. Doch am nächsten Morgen ist der Mann einfach so verschwunden. Sein Zimmer ist unberührt und niemand hat ihn je wieder gesehen. Keine Spur von ihm oder seinem Pass. Was war das? War er aus einer anderen Dimension? Oder war es der größte Scherz aller Zeiten? Die Geschichte des Mannes aus Tauret bleibt ein Rätsel, das die Fantasie anregt und uns zum Nachdenken über die Möglichkeit paralleler Welten einlädt.